Rhododendron. Einpflanzen im Garten. Damit sich Ihr Rhododendron in voller Blütenpracht entfaltet, sollten Sie beim Einpflanzen einige Hinweise beachten. Graben Sie zunächst ein Pflanzloch, das mindestens doppelt so tief und so breit ist wie der Wurzelballen der Pflanze. Durchmischen Sie die ausgehobene Erde mit etwas Torf- oder Rhododendronerde und füllen Sie etwa zwei Drittel davon in die Pflanzgrube. Nun kann der Rhododendron eingesetzt werden. Achten Sie darauf, dass die Oberkante des Wurzelballens höchstens 3 cm unter der Erdoberfläche liegt. Füllen Sie anschließend das Pflanzloch mit der restlichen Erde auf und treten Sie diese zum Ballen hin fest. Zum Schluss bilden Sie mit dem Spaten rund um die Pflanze eine Gießmulde und wässern sie gründlich. An einem windgeschützten Standort, an dem er nicht direkt der Sonne ausgesetzt ist, gedeiht der Rhododendron am besten.